später praktisch anbringen. Die Tapete selber ganz frisch restauriert, sehr empfindlich, ist Ledertapete, das war so der letzte Schreib. Wir sind jetzt hier im Artsalon. Dieser Raum ist ebenfalls vom Stil her im Stil von Rokoko oder Spätbarock ausgestattet. Und dieser Raum war das Wohn- und Arbeitszimmer des Abtes, das vermutlich vollgestellt war mit Tischen, weil der erste Abt, der hier arbeitet, das Element der Luft. Wir haben in den Ecken das Element des Wassers und wir haben hier über dem Bild das Element der Erde. Sie sehen unter dem Löwen mit dem Stab in der Hand, sehen Sie einen kleinen Putti, der hat eine Rübe in der Hand und hat einen Spaten über der Schulter und eine Gärtnermütze auf. Und auf dem Spaten steht eine Widmung, Johann Georg Dürr, 1764, und ein kleiner lateinischer Nachsatz, der bedeutet, er hat es gemacht.